Kritische Alle-Kinder-Witze, aber mit deinem Namen, Part 3 Alle Kinder kennen keinen echten Schmerz, außer Diego, der tritt immer auf Lego Aua Alle Kinder haben Hunger, außer Susanne, die liegt in der Pfanne Alle Kinder lieben Insekten, außer Daria, die hat Malaria Der kommt sehr, sehr böse Alle Kinder haben einen coolen Namen, außer Devin, der heißt Kevin Was? Alle Kinder tanzen um das Gottesopfer, außer Karl, der hängt am Pfahl Kritisch Alle Kinder hassen die Diktatur, außer Nele, die gibt die Befehle